Salve, willkommen zu einem neuen Video. Heute spielen wir Gartic Phone. Das ist ein witziges Spiel. Was ich kenne, das ist so eine Art wie eine Telefonkette. Oh, sehen wir das so? Ich weiß nicht, Telefonkette, aber mit Zeichnen. Und Schreiben. Und heute haben wir da das Freddy natürlich, das Vinci, der Alligator und die Mera. Hallo. Hi. Top. Gut. Und ja, dann fangen wir an, das Spiel. Ich habe vergessen, Bildschirm zu machen, was? Geiler Sieg. Bravo. Alles von Anfang. Super. 3, 2, Nein, das kann nicht. Gut, dann fangen wir das an. Und ja, es freut mich, ja, mit dem zu machen. Und ja, also ich finde, ich kann jetzt einen Satz drin schreiben und nachher muss der Satz gezeichnet werden. Der Nächste müsste aus der Zeichnung einen Satz machen und dann wieder zeichnen und dann wieder einen Satz. Also es wird immer rumgereicht. Also meins mache ich nie eigentlich, das, was ich jetzt schreibe. Ich schreibe jetzt, was schreiben wir? Freddy Militär. Gut. Wunderschöne Krankenschwester fliegt. What the fuck? Okay. Ja, easy. Wunderschöne. Wir machen eine wunderschöne Krankenschwester. Ohne frauenfreundlich zu sein. Ja, okay. Nein, ich muss das viel. Ich mache. Das Problem ist, ich mache immer so kleine Zeichnungen. Aber gross, hä? Ja, nicht grad zu gross, gell? Also hier. Das ist zu gross. Verflucht. Ich mache so einen Kittel. Und kommt so hier ein Kreuz. Hier kommt ein Kreuz. Jetzt müssen wir ein paar so Lockchen machen, oder? Lange Haare ist immer schön. Machen wir. Nein, das ist viel zu dick. Machen wir schöne blaue Augen. Die Augen sind terrifying uns. Lippen. Roter Lippenstift. Ja. Ich mache noch so. Ich mache so einen Vulkan. Mache das doch so. So. Oh shit. Ist jetzt hier. Oh shit. Shit, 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 shit. Okay, es klingelt schon. Verflucht. Genau so. Machen wir das Fett hoch ein. Nein! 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 Okay, ich lasse sie. So ist doch gut. Schau, was die anderen haben. Jetzt müssen wir das Bild erkennen und ich habe keine Ahnung, was das ist, Alter. Keine Ahnung. Rote Zwiebel. Pfannenmann entdeckt. Entdeckt rote Zwiebel. Ich glaube, das ist falsch, aber was soll das sein? Was soll das sein? What the fuck? Eine AK-47 verpasst Freddy einen stabilen Kopfschuss. Alter Schwede, wir machen jetzt Freddy. Geht okay. Wird der mal ein kleiner Asiat. So. So brüni scheiß Nikes. Oder ich kann einfach. So, zack, zack. Man kann das Swoosh zeichnen. Also immer so ein grüner Hoodie. Verflucht. Ich zeige ein bisschen viel Zeit verbrauchen für den Hoodie. Ich sollte viel mehr Zeit für den Ding brauchen. Für die AK-47. Das ist viel zu dick. Verflucht. Fuck. Was ist das? Alter, was ist das? Ein fette Eidechse, wo lachen tut. Sali. Hallo Jungs. Hui, hui, hui. Bin ich gespannt. Leider ist der Alligator rausgekommen. Aber ja, wir machen jetzt gleich weiter. So. Gut, okay. Also wir legen jetzt miteinander mal die Geschichte an, die Albums an, die wir kreiert haben. Gut. Und ich habe gesagt, Freddy im Militär. Ah, das hast du geschrieben. Easy. Mera? Bitch, ich bin schon voll Brille in der Arsch. Ich bin leider vor uns gegangen. Okay. Jetzt verrennt was. Mit Waffe! Aber wenigstens militärisch geblieben. Durchgehend. Ja, man sieht so die Türen schlecht, aber ja. Vor allem die Hipsterbrille da. Alter. Easy. Vor allem der Hals, ey. Pedro massiert, Da bin ich gespannt. Da bin ich so gespannt, ey. Yeah. Aha, das ist von dir nachher umgeändert worden. Alter, was ist das? Verstehe. Ja. Ja, doch. Also, auf jeden Fall schön. Just ein paar Tee, der was daraus geschrieben hat. Ja, gehen wir eigentlich. Geht, geh weiter. Vinci, du hast gesagt, eine Maus steht auf dem Schwanz eines Ameisenbären. Jo, oder wenn das ein Ameisenbär war, Freddy. Ja, ich hab's gehört. Ich hab das gehört, ich war am Struggle gewesen. Jo! Easy, Mera. Eine Maus wird auf dem Krokodil eingeschlagen. Ja! Alter! Ah, das ist ja gerade nicht gelangt. So aber geil, Alter. Das sind wir jetzt hören, wo der wie mein Einsatz dargestellt worden ist. Alter, was ist die? Quickscope PC wird was? Nein! Ich weiß nicht, was wird. Oh ja, scheiße, da haben wir aber leider etwas gezeichnet. Was? Ein Anker verpasst. Freddy, ein stabiler Kopfschuss. Also nein, was für den ist das? Hoodie. Hä? Aber was ist das für ein Waffe? Ich habe keine Zeit gehabt für die Waffe, ich habe viel zu viel Zeit gebraucht für den Hoodie und für Warte mal, die Nike-Schuhe und Ich für habe jetzt erst ganz Haare. anders verstanden. Frag, wieso habe ich grüne Haare, Alter? Weil die einfach grüne Haare hast gehabt. Der echt wirklich, ja, das ist Freddy. Ja, okay. Freddy bekommt Kugel in den Kopf. Und wie war der Anfangssatz gewesen? So ein Quickscope, Quickscope. Bitch, über Ja. Ah, nachher vom Alligator. Wunderschöne Krankenschwester fliegt. Ja, da haben wir mir gegeben, Alter. Da haben ich mir Mühe gegeben. Ja, Oh, also ich kann das Freddy zerstört alles. Ah, einmal. Ja, ich kann da. Vera? Äh. Sind aber jetzt, wie Krankenschwester Selbstmord würde ich machen. So, yes! Ali fällt from high place. Nein. Kann man da nicht auf die Anspielung drüber? Nein. Okay. High Place ist doch in Minecraft immer. Okay. Voll schade, voll tot. Ja, easy. Das ist eine Folge von dem Gartic Phone gewesen. Wenn ihr mehr von den Videos gesehen, dann klickt auf Abonnieren, vergessen nicht, das Glocke aufzudrücken. Wenn ihr natürlich einen Instagram-Account, der ist da posten wir alle Scheiß von euch, Bilder von euch, OnlyFans, alles. Alles ist da drin. Sollte kriege ich nicht.